Und hopp, hopp, schneller, stress dich an. Oh, Gluck, Gluck, Gluck. Was ist jetzt los? Gluck. Oh, wo sind wir denn da? Episch in einem Regenwald. Da fliegen Blättchen umeinander. Das ist sehr schön. Da ist also der Spawn. Das sind Dinge, die kann ich auch noch schnell zeigen, wie man baut. Die eignen sich gut, um ein Haus zu beleuchten. Das ist so ein Bamboo Spear, so ein Speer, mit dem kann man, die haben, ja, ich zeige euch nachher noch, was vorkommt. Und so kommt man so zwei von diesen Tiki Torch Pole über. Aber die brauchen wir jetzt nicht. Allerdings brauchen wir jetzt ein Bett. Mit roter Wolle. Wo ist Holz, Holz, Holz? Da, Holz. Du, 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 du. So, schnarch, schnarch, schnarch. Ja, sehr schön. Wir sind aufgewacht. Und jetzt kann ich grad mal zeigen, da funktioniert der Timber-Mod nicht, weil das eben das neue Mahagoni-Holz ist. So, ich habe es unterst abgebaut, aber funktioniert nicht. Ist also, ja, das sind eben jetzt die normalen Bäume, die jetzt da so Mangos droppen, und da funktioniert der Timber-Mod noch, weil's normales Holz ist. Boah, ich glaube, ich muss zuerst da irgendwo. Wie wär's, wenn wir grad da unser erstes Haus? Oh, das sind schon mal die schönen Pflanzen, die man sieht. Oh, ich liebe so einen Urwald. Ich glaube, wir bauen grad da unser erstes Haus. Das heisst, wir stellen jetzt da mal kurz Doppelkisten an, damit wir auch das Zeug können sammeln. So. Mal das alles Zeug hier. Den Bogen brauchen wir. Viel brauchen wir. Acker brauchen wir. Das brauchen wir. Den Holz. Den Ofen können wir grad noch jetzt anstellen. Ist der grad da? Sand. Von denen können wir auch brauchen. Das brauchen wir eigentlich nicht. Food brauchen wir. Das können wir noch bräteln. Das ist gut. Und Kohle. Die Kohle kommt dann da hier. Und genau. Das sind Blätter, wie man sieht. Das finde ich ein sehr schönes Feature an dem Mod, dass da immer so schön Blätter rumfliegen. Und hört ihr? Schöne Urwaldmusik. Also nicht Musik, wie sagt man dem? Urwaldgeräusch halt. Oh, was haben wir jetzt bekommen? Eine Lemon, eine Zitrone. Das Einzige ist halt, die Früchte füllen nicht sehr viel Leben auf. Hunger. Die Hungeranzeige fühlt sich nicht sehr frisch ab diesen Früchten, aber ich denke, das ist auch zu Recht. Was ist denn das für ein Setzling? Ein Lemon Sapling. Ah, das ist ein Zitronenbaum gewesen. Aha, ich hab gar nicht gewusst, dass das verschiedene Bäume gibt. Ja, jetzt wissen wir's. Boah, die Bäume sind aber schon episch, oder? Oh, was ist da unten für eine schöne Blume? Die gehen wir nachher grad pflücken. Ich hoffe, dass die Geräusche nicht zu laut sind. Ich mach's mal ein bisschen leiser. Ja. Oh, da ist noch ein Lemon. Oh, Schaufel kaputt. Steinkreis sind da. Ah genau, die können wir noch einpflanzen. Die wachsen wie Bambus. Ich weiß nicht, ob ich das schon gesagt habe, aber man kann es einfach da ansetzen und sie wachsen. Es geht allerdings ziemlich lang. Der einzige Unterschied zu Bambus ist, sie brauchen kein Wasser. Einmal ein Lemon und ein Sapling. Das dort ist ein neuer Mob. Den gehen wir dann nachher anschauen. Aber der ist ziemlich heavy. Ziemlich stark. Können wir da unseren Wald machen. Vielleicht können wir dann so unseren Weg markieren. Ah, ich freue mich schon auf unser Haus da oben. Also, nehmen wir da zuerst den Dreck weg. Ah ja genau, und das Wasser hat auch eine andere Farbe, wenn ihr es sicher da unten seht. Dann, man kann, genau, es gibt so ein Fischernetz und mit dem kann man Fisch fangen und wenn man einen Wasserkübel dabei hat, also man kann nur Fisch fangen, wenn man einen Wasserkübel dabei hat, und so kann man Fisch transportieren. Und mit dem Wasserkübel, also da drin kann man dann je immer einen Fisch tun und dann kann man so Fisch von einem Ort zum anderen transportieren, also kann man sozusagen auch ein Aquarium machen. Das werden wir dann sicher mal noch machen. Und dort unten hat es eben jegliche Blumen und die Blumen leuchten, also mit diesen Blumen kann man alle Farben geben. So, das hätten wir alles abgeholzt. Da schöne Blümchen, Lemon, ich auch hier ein Sapling. 8 Ananas, die kann man übrigens auch zu Pineapple Cubes verwandeln. Die kann man auch essen. Das ist gemacht. Gut. Dann würde ich sagen, gehen wir jetzt mal zu dem neuen Mob. Oh, der brennt etwas. Ah ja, ist ein Lavasee dort. Ich habe schon gemeint, es sei vielleicht ein Vulkanausbruch, aber das wäre dann ziemlich unschön gewesen. So, wo kommen wir da runter? Da hinten. Ja gut, runter kommt man sowieso immer. Es kommt einfach darauf an, ob man sich dann aufs Kreuzleiter rumhört. Also, das ist so ein neuer Mob halt. Der kommt jetzt rote Augen und der sieht so, ah ja genau, das sind die Reptilien, die ich gesagt habe, aus denen kann man eine Rüstung machen. Und da. Ja, bist ein herziges. Oh, jetzt hast du einen Schnitt im. Wow! Ah gut, jetzt ist er gestorben. Eben dann dürfen wir nicht zu nahe kommen, sonst kommt er dann plötzlich auf einen los und der ist ziemlich stark. Au! Hey, willst du deine Artgenossen rächen? Nichts da, stirb! Dem gehe ich gescheiter nicht zu nahe, sonst lebe ich dann nicht mehr so lange. Aber keine Angst, irgendwann werden wir den schon runterbringen. Ich hoffe jedenfalls. Meh. Ja, auch die normalen Tiere gibt es da. Die sind natürlich nicht verschwunden. Jetzt sind wir noch. Oh, der Regenwald ist schon schön. Ich sollte dann einfach wieder zurückfinden, weil es wäre nicht so sehr cool, wenn wir uns da jetzt würden verlieren. Dann. Oh, da ist ein Laubfrosch, der vergiftet einen. Das kann ich sonst gerade mal schnell demonstrieren. Und da vergiftet mich jetzt. Ah, dann halt nicht. Oder ist das ein Laubfrosch, der mich vergiftet? Nein. Oh, was habe ich jetzt? Ein Frogleg. Das heisst, es ist ein Froschbein. Ja, sehr fein. Dort hat es noch so einen Frosch. Wo ist jetzt der Frosch schon? Autsch! Das hat mich einfach vergiftet! So ein Böse! Habe ich überhaupt nicht gern. Da, Vergiftung! So ein böses Siech. Jetzt müssen wir da gerade mal so eine Limon. Nein! Solltest du aber nicht sagen, da ist ein Vulkan ausgebrochen. Oh doch, dort hinten ist ein Vulkan. Sieht man den? Hat doch gesagt, Vulkane sind nicht schön. Wir können sonst mal hingehen. Der ist jetzt schon ausgebrochen und jetzt sieht man da, jetzt brennt alles ab. Das ist ein Vulkan. Da wird es sich kürzer alles zusammenbrennen. Oh, jetzt raucht er sogar noch. Eben, das ist überhaupt nicht schön, so ein Vulkan. Die haben wir dann nicht gern da. Böse Viecher. Ist aber trotzdem cool da, die Vulkane. Und schön episch. Beste Holz wieder. Oh, hat er jetzt gerade das Ding geschossen? Das ist vielleicht mal noch cool zu sehen. Da! Da hat so ein Lavaball gerührt. Also ausgespuckt. Ich wollte ihn einfach nicht auf den Grind. Sonst muss ich dann nie mehr Haare schneiden. Und das wollen wir ja nicht. Haare schneiden ist ja etwas, was wir täglich machen, was wir sehr gerne machen. So, nehmen wir also die Blumen mit. Wo sind wir gespawnt? Weiss das noch irgendjemand? Wenn ja, wäre es nett, wenn jetzt das mal würde rauslassen. Also sagen. Ich glaube, irgendwo dort hinten, oder? Da hat es Affen. Das sind auch neue Tiere. Wenn man da so ein Biertrink in der Hand hat, fressen die einen den weg. Ich glaube, dort oben sind wir gespawnt. Jawohl. Oh, dass es dort jetzt ein Vulkan hat, ist überhaupt nicht geil. Also doch, es ist schon noch cool. Aber ich meine, der hätte jetzt nicht gerade müssen ausbrechen. Soll ich jetzt noch so... Nein, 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 ich komme gar nicht auf die Idee. So böse Tiere sind wir nicht, gell? So böse Tiere sind wir nicht, dass wir dich jetzt einfach umbringen. Da müssen wir jetzt irgendwie wieder da hochkommen. So, gute Nacht.